Und damit hallo und herzlich willkommen zu einer weiteren Folge Bravely Default. Ich muss jetzt irgendwie gucken, dass es mal Nacht wird. Das bedeutet, wir müssen hier ein bisschen rumlaufen. Wenn ich es richtig weiß. Ich hoffe, das passiert dann auch mal. Und es wird natürlich ein paar Kämpfe geben, aber erstmal muss Nacht werden. Und wir haben jetzt mal die übliche Formation. Ja, was kann ich eigentlich? Ich kann ja mal klauen. Und sie kann... Zack. Erhaltet... Eis. Und der könnte Donnerkeil... Ja, soll er sich aufheben. Ich meine, schließlich... Ah, Giftfänge. Das ist natürlich... harte Schuppe. Ah, und das gibt zumindest mehr Gold. Das ist gut. 6 mehr Gold und mehr Erfahrung. Und gleich hat er einen Aufstieg. Gegengift gleich mal hinterher, dann können wir uns sofort eigentlich heilen. Aber wozu das benutzen, wenn wir Magie benutzen können? Die MP laden sich ja schneller wieder auf. Naja, nicht wirklich. Ah, jetzt wird's dunkel. Jetzt haben wir fast Sonnenuntergang. So, jetzt haben wir Nacht. So. Oh, ja, ich darf nicht schlafen gehen, weil sonst haben wir wieder dasselbe Dilemma. Da sind wir dann nämlich wieder... ja, dann ist wieder Tag. Aber irgendwo muss ich doch jetzt hin wegen der Nebenquest. Ich soll irgendwo an der Mühle soll ich klopfen. Oh, Teleportstein. Ha. Scheint irgendwie nicht zu gehen. Und wo ist die Mühle? Können wir irgendwo die Quests nachgucken? Da? Ach nee, das sind die Daten, die wir gesendet haben. Nee, das geht auch nicht. Nein, das ist das Dorf. Update. Geheimnisvolle Schriften? Nee. Notizen. Leute, Orte, Begriffe? Nein. Das hatten wir doch schon mal. Every Second. Jobbeschreibung, Ereignisanzeige. Hauptszenario, Nebenszenario. Korruption über Korruption. Das müsste hier doch sein. So, jetzt da, das Bescheid über Änderungen des Treffpunkts für die regelmäßigen Berichterstattung hinsichtlich der laufenden Operationen. Nähert euch der Tür auf der Rückseite des großen Mühlenwerks um genau 0:30 Uhr. Okay. Um 0:30 Uhr. Das wird teilweise ein bisschen schwierig, glaube ich. Wir haben zwar eine Uhr, aber jetzt ist gerade erst 10 Uhr. Wie kann man die Zeit genau treffen? Das wäre eine Frage.
Das ist... Ich hoffe, das geht so, dass ich hier komme und dass es dann irgendwann angezeigt wird. Naja, ansonsten gehen wir lieber mal der Hauptquest weiter nach. Oh, Brave-Angriff vom Gegner. So. Schutzmagie Eis und Schutzmagie Eis. Giftfänge, das ist natürlich... Ach du Schande. Ach so, das sind... Ich habe mich schon gewundert. Ha, und naja, unbeschadet leider nicht. Dafür sind wir, glaube ich, zu langsam gewesen. So. Ah, ich sollte mich heilen. Doch, Weißmagie und das. Das sollte er lieber Infight machen, weil dann kriegt ihr auch mal das. Und warum habe ich da schon wieder ein Update? Bestarium wahrscheinlich. Boss. Der Schakal. Da fehlen mir noch welche. Eine Luftlaterne und eine Elektrolaterne. Die hatten wir, glaube ich, noch nicht. Ja, okay, jetzt verstehe ich. Hier stehen teilweise Sachen drin über die Gegner. So. Abheben? Ja, perfekt. Ah, da ist ein verseuchter Wald. Ich glaube, das Meer hier ist verseucht. Ah, das ist das Meer. Ah, hier ist ein See, den wir ansteuern können. Ist hier auch noch mehr? Nee, das ist verseucht. Tja, dann müssen wir bei diesem See wohl anhalten. Und können hier dann dementsprechend absteigen. Und ich glaube, da sind wir auch schon. Julianawald. Yes, this feels familiar. It's been ages, but this is it. We were here. The Mother Vestal, I, and Olivia. Was that strange, distant groaning here then, too? Or am I the only one who's thoroughly unsettled right now? You're not alone. The lack of women here is positively chilling. Oh man. Though it seems someone lives here. Hello? Is anyone there? Das ist immer gut, wenn irgendwo ein beunruhigendes Geräusch im Hintergrund ist. I thought I heard something. This place draws few visitors, I fear, and me fewer still. Ah, ist immer gut, weil es ruft einfach, wenn so ein beunruhigendes Geräusch ist, ruft man einfach mal aus. So, to whom do I owe this pleasure? I am Agnès Oblige, sir. Vestal of Wind. Little Agnès, is it? Oh, you have grown, child. You were scarce more than a little sprout when your predecessor brought you here. Now look at you. A fine woman you've become. Fine and plump and pleasantly jiggly. Ich glaube, Ringabel und er könnten verwandt sein. Ugh, lovely. It's a geriatric Ringabel. Genau, das hätte ich eigentlich auch gedacht. Then you are indeed the sage I seek. I fear I do not
to like in that, my dear. Not many people around these parts to call me by it. Whatever it was. Sage will do just fine by me. It is what the last Vestal called me. Ja, also wenn du ja auch dasselbe gesagt hast wie uns, dann ist das kein Problem. Dann ist es nicht verwunderlich. Phage, you'd call. A more charming little echo I've never heard. Well, I am glad to have found you. Feels rather good to hear a pretty young thing like you was looking for me. Seems I've not quite lost my charm. No. Now, you called yourself Vestal. I take it that means the last Vestal is... Yes, sir. Her tenure as Vestal ended 5 years ago. Her life, a year later. I see. A sad loss for all of us. She was fair but firm, very firm. She had taut curves fit to drive a man mad. We shall be needing an in-depth account, good sage. Also, a briefing on any wild women of the woods. Oh Mann. Die beiden können sich verstehen. Stop talking. Just stop. You've quite the following, my dear. I had thought the Vestals forswore all contact with the outside world. They are assisting me in my task. Oh, assistance, eh? I see. I've kept you out here long enough. Come inside. I see. Well, that's quite the story. You've been brave to come this far, Agnès. I'd not have managed on my own. I owe Tiz a great debt. Well, perhaps it is we've come to the harrowing. Harrowing? The harrowing? The swelling dark is a harbinger, lad, as is the fall of the temples, the dulling crystals, the great chasm. It is the Vestal's calling to see that darkness purged. I must awaken the 4 crystals. Awaken them? Absolutely astonishing! Es gibt keine Frauen. Huh? What? I took the liberty of stealing a peek at the ladies' fashions you've assembled in the next room, good sir. Each is a beauty fit to outshine the next. Their allure had me spellbound. Spellbound, I tell you. Oh Mann. I'm impressed a man of your scant years can properly appreciate them. I would gladly talk the night away with a man of your genius. They're a matched pair. Ja, das ist... Ringabel, please. We're in the middle of an important discussion. As am I, my friend. This is art, romance. You'll come to understand in a few years. And as I recall, we didn't come here to talk. We came to procure Vestal garb as quickly as possible. While you were chatting, I searched. My efforts bore unexpected fruit, that's all. So, you've come to me because of your need for new vestments, have you?
I have. The garb housed in the temple was lost to the darkness. We found it in scraps, sir. Those garbs are woven from rainbow thread. No substitute will suffice. And is this thread something you keep on hand? I fear not, my dear. The Vestal to wear the garb must procure the thread herself. It is tradition. The last Vestal of Wind did so, as did her predecessor and countless Vestals before. Even had I the thread used to craft the last Vestal's garb, I could not fashion it into aught of use to you. I understand. Tell me where I must go. Of course, my child. But come, the day is nearly spent. Stay the night. Oh, yes, if you girls would like, I would be happily obliged to make space in my own bed for you. Oh, unacceptable. Likewise. Then let the two of us pass the night in ardent conversation. Ja, sehr enttäuscht, würde ich sagen, für Ringabel. Gut, das war's dann mit diesem fröhlichen Fest der liebreizenden Männer. Good morning. Slept well, I trust. Und wir werden am nächsten Morgen erfahren, was und wo uns diese Reise hinführt. Bis dahin, auf Wiedersehen.